Auf jeden Fall ein Hip-Hop-Song. Vielleicht Miami von Will Smith. Mach ich eh schon mit meinem Vater. Hab leider keinen Spitznamen. Gutes Essen. Wenn man wiederholt den gleichen Fehler macht und nicht aus den Fehlern lernt, die man auf dem Training macht. Jetzt so mein Bauchgefühl sagt der Benjamin. Hehehe. Musik Musik Boah!